So, guten Morgen. Heute in diesem Video soll es darum gehen, der Auftritt mit einer E-Klasse ist ja eigentlich etwas ziemlich Interessantes, aber wie man gerade gehört hat, quietschen die Bremsen bei diesem Kfz doch ein wenig und gerade wenn man mehr gefahren ist, wird es fast schon unerträglich penetrant und deshalb wollen wir heute die Bremsen austauschen. Tatsächlich probieren wir erstmal nur vorne die Bremsanlage auszutauschen und im Optimalfall ist dann das Quietschen weg. Das Quietschen ist nichts Sicherheitsrelevantes und ist tatsächlich jetzt auch nicht so, dass man sagt, das ist gefährlich damit zu fahren, aber es ist doch ein optisches Manko und deshalb tauschen wir heute die Bremsbeläge vorne aus. Ein kleiner Einschub an dieser Stelle noch, passt mit Felgenreiniger höllisch auf, weil wenn Felgenreiniger auf eure Bremsbeläge draufkommt, dann beginnt die Bremse zu quietschen und das wollt ihr nicht. Also wir haben im ersten Schritt selbstverständlich das Auto auf P abgestellt und natürlich sehr relevant die Handbremse angezogen. Bedeutet, der Reifen muss erstmal runter, aber wie das geht, denke ich, wisst ihr. So. Also jetzt haben wir hier auf der Rückseite oben und unten jeweils eine Schraube und die können wir jetzt dementsprechend hier einfach lösen. So, jetzt lösen wir einmal die untere Verschraubung. So, jetzt haben wir die zwei Verschraubungen gelöst und können tatsächlich hier den ganzen Bremssattel entnehmen. Und der hängt jetzt hier so dumm an diesem Bremsschlauch rum. Also der Bremsschlauch ist überhaupt nicht dumm, aber für uns ist es unpraktisch. Deshalb haben wir jetzt uns hier ein kleines Stückchen Draht besorgt. Jetzt hängt es sicher und jetzt hängt es gut. Und dann haben wir hier auch schon unsere allerfeinsten Bremsbäckchen und wie man sieht man, dieses Ding ist verdammt lose, das heißt, dass der so rumgequietscht hat, ist ja, gar kein Wunder. Hier unten ist, glaube ich, nämlich ein Teil von dem metallischen Clip abgebrochen und jetzt müssen wir den einmal entnehmen und dann sehen wir auch, dieses Ding hat hier, warte, wir gehen mal das Licht raus. Das ist auf jeden Fall noch gut, aber hier ist der Verschleißkontakt und wir sehen, der war fast schon an der Verschleißgrenze dran. Das heißt, dass diese Bremsen jetzt neu kommen, ist auf jeden Fall sehr gut. Und das hier ist hart erarbeitetes W211 Blut. Macht damit keine Scherze, desinfiziert euch, Hepatitis Typ C und so ein Scheiß. Ihr wisst Bescheid. Das hier ist einmal das Komplettset mit Verschleißwarnkontakt. Das ist sehr wichtig, dass ihr das habt, sonst habt ihr eine Fehlermeldung. Und wenn wir uns jetzt hier so einen Bremssattel mal anschauen, dann fällt uns auf, ja, gut Material ist runtergekommen. Ja, hier sieht man ja im Vergleich, hier ist er fast beim Loch und wenn man beim Loch ist, ist der fertig. Und hier ist das Loch in der Mitte noch drin. Das ist natürlich eine neue, gute. Ja, und hier denke ich mal, kann auch das Quietschgeräusch schon dadurch zustande gekommen sein. Und man sieht auch hier vorne, wie das ausgerissen ist richtig. Und für den Fall, dass ihr ein 500er oder eine höhere Motorisierung fahrt, kann es sein, dass ihr vorne diese Bremsklötze habt. Ich habe die falsch bestellt. Genau, dann ist das einfach vom Einhängen her etwas anders. Aber ich habe auf jeden Fall beim 220er die und bei den ganzen kleinen Motoren habt ihr auch die so wie jetzt im Video zu sehen. So, das hier ist auf jeden Fall der hintere Bremsklotz. So wie es aussieht, haben wir wirklich keinen. Ja, muss es auch nicht unbedingt, glaube ich. Also, wie sich herausgestellt hat, haben wir gar keine Verschleißwarnkontakte vorne beim 220er Baujahr 2005. Und jetzt haben wir hier diese Bleche noch, die die Bremsbeläge in Position halten. Und wenn ich hier vorne einmal reingehe, dann sieht man schon, dass das rauskommt. Und da haben wir hier zum Glück neue Bremsbeläge, neue Bleche mitgeliefert bekommen. Und das kann dann dementsprechend, so meine Hoffnung, hier einfach wieder eingehängt werden. Jawohl, das hat ja top funktioniert. Hier oben machen wir einmal dasselbe. Einmal rausdrehen. Und da sehen wir, der hier war tatsächlich gerissen. Wo gehört das drin? Ich weiß gar nicht. So rum jetzt. Das war gerissen. So rum war es. Das heißt, auch dadurch kann das Quietschen wiederum zustande gekommen sein. Dann nehmen wir hier unser neues Blech.
und hängen das auf dieselbe Art und Weise wieder ein. So, wunderbar. Wir hören auch kein Schleifgeräusch beim Drehen, das ist schon mal gut. Und jetzt brauchen wir einmal die neuen Bremsbeläge. So, machen wir es zuerst hier unten, dann oben schön rein, genau. Jetzt sitzt der Bremsbelag wie eine 1. Man hört auch, dass er reibt. Somit waren wir erfolgreich. Das war die eine Seite und die andere Seite wird ein bisschen schwieriger. Okay. So, jetzt haben wir auf beiden Seiten die Bremsbeläge hier einfach nur so reingedrückt und ich habe auch den Draht hier wieder gelöst. Und wenn man das jetzt versucht draufzusetzen, wird man merken, das passt gar nicht. Warum passt das jetzt gar nicht mehr? Dadurch, dass die alten Bremsen natürlich verschlissener waren, ist die alte Ausgangsbremsstellung etwas weiter angezogen. Das heißt, man wird jetzt mit sehr viel Kraft hier einmal diesen Zylinder reindrücken müssen. Es geht am besten mit einer Zange und einem kleinen Brett hier. Vielleicht habe ich auch diese brachiale Kraft des Arnold Schwarzeneggers. Ich werde mich einfach dran versuchen. Ich bin nicht Arnold Schwarzenegger, ich mag's doch. Nein, wir müssen eine Zange holen. Also der Bremskolben ist jetzt auf jeden Fall erfolgreich zurückgedrückt. Ganz kurz, wie haben wir das jetzt gerade gemacht, weil Arnold Hände reichen nicht aus. Ich habe hier dieses Holzbrett reingelegt. Dann sieht man, hat man hier diese Kuhle. Und dort bin ich mit einmal dieser Zange reingegangen. Und wenn man die so aufspreizt und immer nachgeht, dann kann man dementsprechend den Bolzen zurückdrücken. Und jetzt passt dieser auch wieder wie angegossen hier drauf. Das heißt, hinten Schrauben festmachen, alles zusammen machen und gucken, ob es immer noch tut. Also, die Bremsen sind jetzt ausgetauscht, die Räder wieder drauf, wir fahren. Und wenn ich einmal bremse, wir hören, dass wir nichts hören. Das heißt, damit ist das lästige Quietschgeräusch bei den Bremsen auf jeden Fall passé. Das ist auf jeden Fall Sinn und Zweck gewesen. Das einzigste Manko, was dieses Auto jetzt noch hat, ist, dass die Handbremse beim Losfahren quietscht, aber die Bremsen sind flüsterleise wieder. Also das ist ehrlich geil und fühlt sich damit auch wieder Premium an. Und in dem nächsten Video werden wir uns mal gemeinsam die Handbremse anschauen, warum die quietscht und wie man die richtig einstellt. In dem Sinne, es ist euer Smissl, bleibt immer dran und schraubt an euren Autos rum. Yeah! Butterweich wieder, meine Freunde. Butterweich.